Das sind doch ganz klar Heidelbeere. Oder? Ich erzähle unnötiges Mundartwissen, mit dem ihr nachher könnt flexen. Los geht's. Okay, Leute, die mehr aus dem Westen kommen als ich, die sagen dem Heubeere. Das will ich jetzt auch noch verstehen. Noch weiter im Westen sagt man Heiti, Höti oder Heti. Finde ich recht wild, weil ich würde nicht checken, dass damit Heidelbeere gemeint sind. In den Urkantonen sagt man Heidbeere. Verständlich, weil ich bin auch am Hypen, wenn ich Heidelbeere snacken kann. Aber mein Favorit kommt einmal aus dem Appenzell. Häselbei. Mega herzig! Aber Freunde, was ist bei den jüngeren Generationen los? Sagen wirklich so viele Leute dem Blaubeere? Also, weil ich kenne niemanden, der dem so sagt. Und ich bin immer ein bisschen verwirrt, weil ich das Gefühl habe, dass Heidelbeere und Blaubeere nicht ganz das Gleiche sind. Geht es jemandem sonst noch so? Aber eh, immer noch besser als die Leute aus Bosco Gurin im Tessin. Beere, danke für den, das ist doch der Überbegriff für alle Beere. Was sagst du? Schreib es mir in den Kommentar und mach das Plus weg für noch mehr Mundartwissen.